Im letzten Video haben wir darüber geredet, was wir Menschen mit Insekten machen oder auch zukünftig machen wollen. In diesem Video wollen wir dieses Thema etwas spezifizieren. Hast du dich schon einmal gefragt, wieso du einen Mückenstich gar nicht bemerkst? Die Mücke sticht anders als andere stechende Insekten Speichel und ein kompliziertes Gift mit in die Haut. Dies wirkt bei uns wie ein lokales Betäubungsmittel, sodass man davon nichts bemerkt. Erst nachdem die Mücke fertig ist, beginnt der Stich an zu jucken. Denn das Immunsystem des Menschen versucht diese Zone wieder zu reparieren und bekämpft das Gift. Damit sie der Mücke nicht buchstäblich den Hahn zudreht, verhindert die Substanz der Mücke auch die Blutgerinnung und macht die Gefäßwände durchlässiger. Ein faszinierender Akt in der Natur. Wir schauen uns an, was daraus gemacht wird. Wenn du ein Buch komplett gelesen hast, bleibt dir nur ein Bruchteil davon wirklich im Kopf. Doch stell dir mal vor, du könntest täglich mit einem Buch dein Leben bereichern. Blinkist bringt die Schlüsselideen bzw. die Essenz, sogenannte Blinks, eines Buches von mehr als 5000 Bestseller-Sachbüchern und Podcasts zum Lesen und Anhören auf dein Smartphone. Durch die App kannst du quasi beim Joggen ein Buch lesen. Beispielsweise lese ich gerade das Buch von Matthew Ball, das Metaverse. Falls du dich noch an mein Video über das Metaversum erinnerst, das ist der Autor, dessen Essay Mark Zuckerberg im Hinblick auf sein geplantes Metaversum seinen Mitarbeitern lesen ließ. An dieser Stelle war Blinkist wirklich hilfreich, da man vielleicht sein Essay gelesen hat, aber auf das komplette Buch erstmal keine Zeit hat. Hier mal ein Ausschnitt aus dem qualitativen Audioerlebnis. Eines der technisch eindrucksvollsten Spiele unserer Zeit ist streng genommen gar kein Spiel. Du musst darin keine Gegner aus... Blinkist Connect ist eine neue Funktion, mit der ohne zusätzliche Kosten jeder Blinkist Premium-Plan von 2 verschiedenen Accounts geteilt werden kann. Dadurch kannst du ein zweites Konto einladen, deinem Plan beizutreten. Natürlich hat es viele Vorteile, ein Buch komplett zu lesen. Und vielleicht wirst du nach den Kernaussagen neugierig auf das komplette Buch. Doch wenn du dich im Zeitalter der Informationsflut auf die Kernaussagen beschränken möchtest, ist Blinkist eine echt gute Wahl. Teste Blinkist jetzt durch den Link in der Videobeschreibung und erhalte 7 Tage eine kostenlose Testversion und starte mit 25% Rabatt auf Premium-Mitgliedschaft. 1997 geht es los, als Südafrika von 54 afrikanischen Ländern als erstes gentechnisch veränderte Organismen zulässt. Stand heute, Soja, Baumwolle und Mais sind fast zu 100% gentechnisch verändert. Große Konzerne wie die Bill und Melinda Gates Stiftung gehen in andere Länder, ziehen da ihre Vorhaben durch, obwohl die Einwohner es nicht wollen. Dies ist seit langem in der Presse bekannt. Doch es geht offiziell um die Bekämpfung von Hunger und Malaria, weswegen sie durchkommen. 2020 schrieb eine breite Koalition aus Glaubensvertretern sogar einen offenen Brief an die Gates Stiftung, in dem man sie bat, mit der Förderung von genveränderten Organismen aufzuhören. Denn besonders er ist in den letzten Jahren sehr präsent gewesen, wenn es um umstrittene Projekte ging. Genveränderte Lebensmittel sind nun weltweit gang und gäbe. Doch es sollte noch einen entscheidenden Schritt weitergehen. Die britische Firma Oxitec wurde 2002 von Luke Alfay gegründet und kämpfte seit langem um die Zulassung für einen höchst umstrittenen Feldversuch mit genveränderten Mücken in Amerika. Bisher hatten sie die genveränderten Mücken in Brasilien, Malaysia und auf den Cayman-Inseln eingesetzt. Seit 2021 nun auch in Florida, nach langem Widerstand der Einwohner und anderen Schwierigkeiten. Grund für den Eingriff in die Natur? Er soll die Ausbreitung der Gelbfiebermücke oder auch die ägyptische Fiebermücke genannt eindämmen, die Krankheiten wie Gelbfieber übertragen kann. Anthony James, Pionier im Gebiet der Molekulargenetik von Stechmücken, früherer Forschungskollege von Luke Alfay, sagte dazu: Wenn etwas Neues und Revolutionäres auftaucht, dann ist die erste Reaktion bei vielen: Moment mal. Daher ist es schon eine große Sache, dass Oxitec mit seinem Versuch in den Vereinigten Staaten loslegen kann. Die Tigermücke macht etwa 4% der Mücken in Florida Keys aus, eine Inselkette, auf der der Feldversuch durchgeführt wird. Die 4% sollen aber verantwortlich für alle übertragenen Krankheiten in der Region sein. Was genau wird gemacht? Es werden die Männchen genverändert und freigesetzt. Diese stechen zwar nicht, paaren sich aber mit den Weibchen, die dann stechen und Krankheiten übertragen. Das veränderte Gen überträgt sich auf die Nachkommen. Was nun passieren soll? Weibliche Nachkommen sterben durch die Veränderung im Larvenstadium. Männliche Nachkommen sterben nicht und machen das, was die Labormücken angetrieben haben. Sie paaren sich als Träger des veränderten Gens mit Weibchen und der Kreislauf setzt sich über Generationen fort.
sodass die Population schrumpfen soll. In einem Zeitraum von 16 Wochen sollten 12 Millionen Oxitec-Moskitos freigesetzt werden. Anthony James bekam 2005 $20 Millionen von der amerikanischen National Institutes of Health für gentechnische Tests zur Bekämpfung des Dengue-Fieber. Davon gab er 5 Millionen an Oxitec weiter. Die National Institutes of Health wird weitgehend von der Bill and Melinda Gates Foundation getragen. Bis heute wurden über die Jahre Arbeiten von Oxitec von der Bill and Melinda Gates Foundation finanziert und es waren die ganzen Feldversuche in verschiedenen Ländern möglich und werden es wohl auch in der Zukunft sein. Die Genehmigung bekam Oxitec für 750 Millionen modifizierte Mücken. Heute sind allein in den USA Milliarden genmanipulierte Mücken zugelassen. Pro Woche werden Millionen von ihnen produziert. Bill Gates warnt seit Jahren die Menschen, die Mücke sei das tödlichste Tier der Welt. Aufgrund der Klimaveränderung sei das Projekt dringend umzusetzen, da wenn die Erde wärmer wird, sich Mücken mehr ausbreiten können. Doch die Arbeiten sind sehr umstritten. Skeptiker fragen sich, was dieser Eingriff für Auswirkungen auf andere Arten oder das lokale Ökosystem haben kann. Was ist, wenn die weiblichen Nachkommen doch nicht sterben, wie es in Brasilien der Fall war? Als Oxitec auch dort genveränderte Mücken freigelassen hatte, war das Versprechen, dass die Nachkommen nicht überlebensfähig sein sollten. Es hat sich herausgestellt, dass viele überlebt haben. Mit anderen Worten, es haben sich genmanipulierte Mücken fortgepflanzt. Jeffrey Powell leitete selbst ein Projekt in Brasilien. Nachdem er von dem Projekt von Oxitec hörte, ließ er einige Mücken untersuchen. Er stellte fest, dass bestimmte Gene der Oxitec-Mücken in die Population gelangt sind. Er vermutet, dass alle Mücken in diesem Gebiet nun kräftiger und resistenter sein könnten. Was machen diese Mücken mit unseren Genen? Eine Mücke wählt ihre Opfer nicht willkürlich aus. Nach welchen Mustern sie sich für einen Menschen entscheidet, versuchen Forscher seit langem herauszufinden und es gibt einzelne Indizien dafür. Eine Studie verglich die Stechrate bei eineiigen und zweieiigen Zwillingen. Die Beliebtheit bei eineiigen Zwillingen war sehr ähnlich, bei zweieiigen Zwillingen jedoch unterschiedlich. Dies zeigte, dass die Gene bei der Wahl eine Rolle spielen. Das Deckblatt von der Zeitschrift The Economist aus dem Jahre 2017 sorgte mit der Karte des Todes in einigen Kreisen für Diskussionen. Dort war ein Skelett auf einem Pferd abgebildet und in der Luft waren Mücken zu sehen. Die Befürchtungen sind nicht umsonst. Schon mal was von Insect Allies gehört? Ein Projekt des Pentagon. Auf Deutsch Insekten als Verbündete. Was für eine unheimliche Bezeichnung. Deutsche und französische Forscher schlagen Alarm. Das Projekt könnte dazu missbraucht werden, biologische Kriegsführung vorzubereiten. Offiziell sollen Insekten als Transportmittel für Pflanzenviren dienen und diese auf landwirtschaftliche Nutzpflanzen übertragen. Das Erbgut der Pflanzen wird von den Viren verändert. Dadurch könnte man beispielsweise Mais und Tomaten in großem Stil genetisch verändern. Selbst dieses offizielle Vorhaben ist umstritten. Doch Forscher sind besorgt, dass Insekten in Zukunft als eine Art Minikrieger in verschiedenen Bereichen genutzt werden können. Vielleicht hat der biologische Krieg im Hinterhalt längst angefangen.